Servus, Leit, i bin's widder, eier Loisl. Und ich bin der Papa. Mir waren des Wochenende in Regensburg. Regensburg war super. Ja, i zag doch am Papa nämlich grad des wunderschöne Bayern. Ja schon, Bayern ist wunderschön. Ja, scho. Also Regensburg war aa ganz toll, die steinerne Brucken, die Altstadt und alles, gell. Ja, und wir waren in der ältesten Imbissbude der Welt. Die Wurstkuchl, das ist die älteste Wurstbraterei auf der Welt. Und großzügig wie ich bin, habe ich da dem Loisl ein Bier spendiert. Na ja, apropos Bier, habt ihr schon das schöne Hemmerl vom Papa gesehen? Schaut an, wie wunderschön ich gekleidet bin. Das hat mir mein Loisl geschenkt. Ja, zu seinem Geburtstag hab ich ihm das geschenkt. Ja, und dafür bin ich mit ihm nach Regensburg ins Hilton gefahren. Ins Hilton. Ja, ich hab mich ja auch nicht lumpen lassen, oder? Nein, aber ich wollte ja nur sagen, weil es immer heißt, der Papa ist so knickert. Wir waren im Hilton. Ja, meine Herren, das war ja bloß, weil dein Geburtstag war. Ja, da hast du recht, es war mein Geburtstag. Zu meinem Geburtstag wären wir nicht ins Hilton, da wären wir in irgendein Absteig gefahren, schätz ich einmal. Aber na ja. Und nachher haben wir noch die Nachtwächterführung mitgemacht. Genau, mit dem Nachtwächter Martin. Gell, der war nett, Loisl. Ja, der war wirklich nett. Und es war sehr interessant. Mein Bruder Lümmi war auch dabei, weil das ist ja eine Sicherheitsfrosch. Genau. Und das ist ja quasi der Vorgänger, der mittelalterliche Vorgänger vom Sicherheitsfrosch. Ja, genau. Der Nachtwächter ist der Vorgänger vom Sicherheitsfrosch. Ja, ich bin jetzt auch dafür, dass der Lümmi eine Hellebarde kriegt. Na, bloß nicht. Nicht? Na. Na ja. Warum nicht? Ja, der fährt doch auch im Dienst mitnehmen, oder? Ja, ja, aber da wird er dann durch, naja, ich stell mir vor, er läuft dann durch die Behörde mit der Hellebarde. Ja, das ist doch lustig. Ja, ja, aber. Also ich find's lustig. Aber na ja, gut. Ja. Und nachher am Sonntag, da hat's zwar geregnet, das war ein Mordsauwetter. Absolut. Und dann waren wir bei der Walhalla. Genau, bei der Walhalla. Und wen hast du da getroffen? Mei, weißt das, also das war ganz entsetzlich, ganz entsetzlich war das. Ich sag mir die ganzen, was sind denn das, Heilige oder sind das Helden oder? Ja, irgend sowas. Ja, und nichts ahnend schau ich die so und auf einmal kommt von hinten so eine blonde Hex. Ja, ich dachte erst die Mama. Ja, die hat so eine Ähnlichkeit mit der Mama gehabt, wie es früher ausgesagt hat. Meine Mama ist ja auch so eine Hex. Loisl, das darfst nicht sagen. Sie hört dich. Ach so, das ist die Kamerafrau, die fix. Ja, also erst einmal bin ich schon ganz schön erschrocken, gell? Ja. Aber dann im Nachhinein, nachdem sie mich erst bedroht hat mit ihrer Sichel. Ja, die hat eine Sichel dabei. Ja, ich hab nur gemeint, die schneidet mir den Kopf ab oder meine Schenkel, aber Gott sei Dank war das nicht der Fall. Na, gar nicht, mein Kleiner. Na, die war ganz lustig, muss ich echt sagen. Das war eine ganz eine Liebe. Ja, schon. Ja, also schaut euch die Bildl an. Genau, bis dann. Bis nachher. Servus. Servus.